Hallo ihr Lieben, ich möchte euch heute auf einen kleinen Spaziergang einladen. Ihr seht, ich bin zur Kirschblütenzeit spazieren gegangen. Die Kirschblütenzeit in Japan heißt Sakura und während dieser Zeit kann man überall diese wunderschönen Blüten, pink, weiß und rosa sehen. Ihr links seht ihr die vorbeifahrenden Autos und Fahrradfahrer und rechts, da ist ein Park und da gehe ich jetzt hinein. Sehr schön, ein perfekter Tag für einen Spaziergang. Ihr seht, da gibt es Zeichen. Links, das heißt, dass keine Hunde in den Park dürfen und rechts, dass man hier nicht mit dem Fahrrad durch darf, sondern man muss das Fahrrad hier abstellen. So, wir gehen mal die Treppe hoch und da rechts sehen wir schon etwas, das typisch für Japan ist, nämlich diese Getränkeautomaten. Die findet man überall. Dort gibt es nicht nur Wasser, sondern auch Energydrinks oder sogar Kaffee und viele Limonaden, alles Mögliche. Aber ich habe keinen Durst, sondern ich möchte weiter spazieren gehen. Rechts, da seht ihr ein Feld, nicht rechts, links, das andere rechts. Da seht ihr ein Feld und da kann man Baseball und auch Fußball spielen. Das werden wir gleich noch genauer sehen. Wow, aber jetzt bestaunen wir erstmal diese Kirschblüte. Ist das nicht wunderschön? Dieses Weiß mit ein bisschen Rosa. Toll. Ich bin wirklich fasziniert von der Kirschblüte in Japan. Es gibt wirklich keine bessere Zeit, um spazieren zu gehen. Da links sehen wir also dieses große Feld, diese Wiese. Und da kann man Fußball oder Baseball spielen, habe ich gesehen. Baseball ist ja in Deutschland sehr unpopulär. Fußball ist der Nationalsport, aber in Japan ist Baseball sehr populär. Und links sehen wir schon, es sind viele Leute auf diesem Feld und sie machen etwas Besonderes. Sie machen nämlich ein Picknick unter den Kirschblütenbäumen. Das sehen wir gleich noch. Hier sind die Fußballtore. Da juckt es in meinem Fuß, wenn ich das sehe, und ich möchte am liebsten Fußball spielen. Hier rechts habt ihr das gesehen, eine Frau mit einem Sonnenschirm. In Japan machen das viele Leute. Sie haben einen Sonnenschirm, wenn die Sonne herauskommt, um sich eben vor der Sonnenstrahlung zu schützen. In Deutschland habe ich das auch noch nie gesehen. Das ist, glaube ich, typisch für Japan oder Asien. Und hier links, da sehen wir, machen viele Leute auch Fotos mit den Kirschblütenbäumen. Es ist wirklich ein tolles Motiv. Ich sehe viele Familien und Freunde, die ein Foto vor einem Kirschblütenbaum machen. Schaut euch das an. Ihr seht, ich bin wirklich fasziniert von diesen Kirschblütenbäumen. Während dieser Zeit bin ich wirklich jeden Tag rausgegangen und habe sehr lange, ausgiebige Spaziergänge gemacht. Seht ihr das links? Die Leute machen ein Picknick. In Japan ist es sehr typisch, dass man während dieser Sakura, also während der Kirschblütenzeit, ein Picknick unter so einem Baum macht. Mit Freunden oder Familie. Und dann genießt man einfach diese wunderschönen Blüten. Und das ist, wie gesagt,
auch ein Zeichen, dass der Frühling kommt. Und die Leute haben gute Laune und sind wieder voller Energie. Also hier waren wirklich viele Leute spazieren in diesem Park und links auf diesem Feld haben auch ein paar Menschen ein kleines Picknick gemacht. Es war sehr früh, deshalb sind noch nicht so viele Menschen dort und es sind hauptsächlich entweder Mütter mit ihren kleinen Kindern, die noch nicht in den Kindergarten oder in die Schule gehen, oder natürlich auch Väter. Aber später, wenn man abends oder mittags schaut oder besonders am Wochenende, dann ist es richtig voll. Und was sehen wir hier? Eine andere wunderschöne Blüte, aber das ist keine Kirschblüte. Glaube ich zumindest. Ja, ihr seht, da spielen auch Leute Fußball oder Baseball auf diesem Feld. Also man kann dort sehr aktiv auch sein. Ich biege jetzt, glaube ich, mal hier rechts ab und wir sehen hier noch mehr von dieser anderen schönen Blüte. Und rechts seht ihr auch, das ist kein Zaun, aber eine Absperrung. Also man darf dort nicht auf das Gras gehen, sondern man darf nur auf dem Weg laufen. Oh, schön, oder? Das fand ich auch toll. Diese Farbe, dieses intensive Pink oder vielleicht helle Lila, ich weiß nicht. Und dann hier seht ihr diese orangenen Dinger? Das nennt man Hütchen. Das sind Hütchen mit diesen weißen Streifen. Und da bauen sie ein paar Pflanzen an, aber ich weiß noch nicht, welche das sind. Die blühen vielleicht erst später. Und hier rechts sehen wir auch ein paar Bänke. Dort kann man sich hinsetzen und ausruhen und einfach den schönen Tag genießen. Hier ist auch ein anderer schöner Baum. Also dieser Park hat wirklich viel zu bieten. Ich habe auch an dieser wunderschönen Blüte hier gerochen, aber es hat nicht wirklich nach etwas gerochen. Genauso wie die Kirschblüte. Auch bei der Kirschblüte konnte ich nicht wirklich etwas riechen, aber dafür sehen sie umso schöner aus, oder? Und hier kann man jetzt diesen Pfad entlang gehen. Wunderschön. Es ist ein wunderschöner Tag gewesen und hier ist auch ein bisschen Schatten, wenn man sich lieber im Schatten ausruhen möchte, nicht die ganze Zeit in der Sonne sein möchte. Also sie haben diesen Park wirklich sehr schön gestaltet, die Gärtner. Da haben sie einen sehr guten Job gemacht, oder? Was denkt ihr? So, dann bin ich ein bisschen weiter gelaufen und gehe jetzt hier diese Treppe herunter. Rechts seht ihr das Treppengeländer. Da habe ich mich nicht festgehalten. Und was ist denn da? Aha, ein wunderschöner See. Mhm. So, ich gehe mal die letzten Stufen runter. Jetzt bin ich auf diesem Holzsteg. Und auch hier, es ist nicht so voll mit Menschen. Also ich war sehr früh unterwegs und wow, eine tolle Aussicht, oder? Wie sich die Bäume im Wasser spiegeln und die Wolken, das finde ich wunderschön. Also es war wirklich ein toller Tag, strahlend blauer Himmel, nur ein paar Wolken. Und jetzt laufen wir hier diesen Steg, diesen Holzsteg entlang an diesem See. Wow, was für eine Aussicht. Also hier kann man wirklich, wenn man ein Maler ist, ein tolles Gemälde malen. Oh, was haben wir denn hier? Einen kleinen Brunnen, einen Mini-Wasserfall. Das Rauschen des Wassers.
Das hört ihr jetzt leider nicht, aber es war wirklich sehr entspannend. Man konnte sich wirklich zurücklehnen und genießen. Oh, ein Mann mit seinem Hund geht Gassi. Mit dem Hund spazieren gehen. Er geht mit dem Hund Gassi. Und was haben wir da? Auch da haben wir einen Wasservogel, der nimmt ein kleines Bad. Das ist keine Ente, glaube ich, aber dieser Vogel war sehr populär. Viele Leute haben ein Foto von dem Vogel gemacht. Da seht ihr einen Mann und der schaut mit seinem Fernglas oder mit seiner Kamera auf dieses Haus und das ist ein Schrein. In Japan gibt es viele Schreine, also dort kann man beten, ein kleines Gebet sprechen. Aber jetzt schaut mal diese Aussicht. Und hier ist wieder unser Vogel. Wenn ihr wisst, wie dieser Vogel heißt, schreibt das doch mal in die Kommentare. Wow, was für eine Aussicht.